Aqua Sky! All sweat and die! Hey! Sehr geil und sehr schnell. Das war Daddy Freddy mit dem Aquaski Remix seines Stücks War. Und nachdem das sehr nach Aquaski klang, kommt jetzt etwas, das sehr nach 80er Jahre Disco klingt. Hier ist Gloria D. Brown mit The More They Knock, The More I Love You. Ihr hört immer noch die Charlie Prince Show und auch gleich viele Malta-Infos. Doch jetzt erstmal zurück in die 80s mit Gloria D. Brown.